Oh. Yeah. So. Was hat denn die Zwiebel? Runter. Was hat denn die Zwiebel? Was hat gekriegt? Ein Wildschwein. War das schon kaputt? Ah. Ja. Da ist zu stark. Das ist doch zu stark. Warum? Nie. Go! Den lässt du nicht laufen. Go, Brian, go! Ja, gut. Ja, durch damit. Und ein Stück durch. Ganz schnell machen. Und auf allen Tieren. Ganz wunderbar. Hier kannst du auch drüber klettern, wenn du möchtest. Entweder drunter durch, Brian, oder drüber. Weiter krabbeln, weiter krabbeln. Weiter krabbeln. Jetzt weiter krabbeln. Ja, weiter. Jetzt. Ah, halt. Fliege. Einfach durch Wasserkraft. Und dann durch